Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Conga 4090. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Conga 4090 komische Geräusche beim Saugen macht, könnte das auf einen defekten Bürstenmotor hindeuten. Dieses Geräusch entsteht oft durch Ablagerungen oder Verschleiß, was die Saugleistung beeinträchtigen kann. Ignorierst du das Problem, kann es zu weiteren Schäden führen, die teurer zu reparieren sind. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubenzieher, eine Pinzette, etwas Isolierband und eventuell einen neuen Bürstenmotor, je nach Zustand des alten Motors. Zuerst solltest du den Conga 4090 sicher öffnen. Drehe ihn um und entferne die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubenzieher. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Danach kannst du die Unterseite vorsichtig abnehmen, um Zugang zu den internen Komponenten zu erhalten. Der Bürstenmotor befindet sich in der Nähe des Saugkanals. Suche nach dem Motor und überprüfe, ob er lose ist oder ob es sichtbare Schäden gibt. Wenn der Motor defekt ist, ziehe die Kabel vorsichtig ab und entnehme ihn. Achte darauf, dass du die benachbarten Komponenten nicht beschädigst. Wenn der neue Motor bereit ist, stecke die Kabel wieder an, achte auf die richtige Polarität. Setze den neuen Motor in die Halterung ein und schraube ihn fest. Überprüfe, dass alles sicher sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nun kannst du die Unterseite des Conga wieder anbringen. Stelle sicher, dass alle Schrauben fest angezogen sind und dass keine Teile lose sind. Überprüfe abschließend, ob der Conga wieder normal funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, halte den Bürstenmotor regelmäßig sauber und überprüfe ihn auf Verschleiß. Achte darauf, dass keine Haare oder Schmutz den Motor blockieren können. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.